Ja, jetzt war ich wohl eine von den bekanntesten Tiroler Musikgruppen ausgesucht für eich, und zwar, vielleicht kennt ihr es auch schon, wenn ich jetzt da die Foto zeige, so, die Beutel, die Mandel zeige, wer da so gewesen ist. Gell? Die zwei Dirndln da, gell? Das sind die Loinger Dirndln, haben die geheißen. Und die ganze Musik, ja, wer ist gewesen? Die Original Milser Buam, gell, sind schon auch hübsch Bekannte gewesen. Und ich hab jetzt da ein Album gefunden, und zwar 10 Jahre Original Milser Buam. Ja, da sind die Mandel alle angebildet, der Mengin Walter und noch der Fuchs Roland, wie gesagt, und da ist der Chef gewesen. Das ist der Leiter gewesen. Dann haben wir da noch einen Gitarrensänger, einen Reinhard und einen Basssänger noch, einen Horngacher Luise und da haben wir auch die Geschwister Loinger, gell. Und ja, Jahrgang weiß ich jetzt nicht, wann die CD, die CD, sag ich, die Schallplatte aufgenommen worden ist. Aber anlosen tun wir uns jetzt da natürlich von unserer Gegend etwas und sie haben auch da gesungen. Einen schönen Walzer, das Brixentaler Lied. Das losen wir uns jetzt zu.